So, du schleichst mal schnell in d' Oarbeit. Hilft nix, er stinkt, aber er muss in d' Oarbeit. So, und sie macht mal das alles sauber da. Wer ist das da draußen? Ach so, der Zeitungsjunge. Das ist der Sonny. Aber Kleidung müssen wir noch ändern, das passt mir nicht ganz. Du kannst mal vom Kuche essen. Was denn schon wieder? Ist schon wieder kaputt. Tatsächlich. Das gibt's ja gar nicht. Also unser Scheißhaus ist ständig kaputt. Ich weiß nicht, was die anstellen. Aber die scheißen das Ding so dermaßen voll, dass das Ding ständig kaputt ist. So, der geht's jetzt schon mittlerweile besser. Jetzt haben wir noch grad noch die dreckige Umgebung. Das müssen wir noch ein bissel ändern. Und vielleicht sollte mer's noch ein bissel umändern. Die passt mir noch nicht ganz. Die muss man jetzt dann mal, pass auf. Aussehen ändern. Da können wir mal Können wir schon mal Tor ändern. Und Kleidung müssen wir irgendwas anderes holen. Echt das, die macht mich richtig sauber da drin. Schaut schon ganz anders aus. So, zwischendurch mal schnell einen Kuchen fressen. Gut, wenigstens ist die anständig. Wenn der Mikey ist, dann fliegt alles. Ich weiß nicht, ich möchte einen Job haben. Wünschen, dass es ist, Ivan. Das kann man eigentlich machen. Aber wenn die schon die Fähigkeiten hat, haben wir die nicht ändern können? Sporgle. Gazilog. Farnarkle. So, in einer Stunde kommt der Handwerker. Babu. So, grüß dich, Carla. Jetzt tun wir mal dir die Haare umändern. So, pass auf, ich hab mir schon ein bissel was, ein paar Gedanken im Hinterkopf, pass auf. Gut, es sind natürlich einige neue dabei. Durch die Add-ons. So, pass auf, das mache ma, oder? Das passt ganz gut. Vielleicht dan ma die Hoor noch e bissel ändern. Denn wir kennen e paar Strähne reinmachen. Das is die Basis. Mache ma so dunkel. Das sind der Ansatz. Sieht ma das? Mache ma e bissel heller. So ungefähr, oder? So, e bissel was sieht ma schon. Die Haarspitzen mache ma aa e bissel heller. Und pass auf, das sind die Strähnen. Sieht ma den Unterschied? Mache ma so, oder? So is gut. Das, glaub ich, is zu krass, oder? So is was besser. So mache ma's. So, pass auf, das hätt ma. Augenbrauen mache ma mal. Mache ma so. Und Schminke, warte, ich brauch die Schminke. Vielleicht e bissel was auf die Lippen, ha? Aber nicht viel. So ungefähr. Ja, bin ich kein Experte im Schminken. Da kenn ich mich ja nix aus. Das is zu kräftig, oder? Das is aa zu kräftig. Das is gut, oder? So e bissel dezent. Gefällt dir das oder gefällt dir das nicht? So, du brauchst natürlich nur noch e paar Klamotten, damit's meinen Vorstellungen entspricht. Und da is der Handwerker. Wer is denn das wieder? Der Sunny? Na, der Andy. Der Andy Plumber is das. Der Carl hat seine Jobleistung erhöht. Das is schon mal gut. Immerhin einmal was Positives. Und du hast das Klo gekriegt, ja. Jetzt san ma mit dem Herrn noch plaudern, weil er grad da is. Oder nicht? So, da kommt der Mike abgeflitzt, quer durchs Gebüsch. Der wird sich freuen, die ganze Wohnung is nämlich sauber. Der Carl kommt auch heim, der kann auch gleich noch vom Kuchen essen. Und dann kann er seinen Garten pflegen. Das müssen wir noch irgendwie schöner machen, wart. Irgendwie, keine Ahnung. Vielleicht einen Zaun oder so rundum ziehen. Ja, das is der Unterschied. Der stopft sich ja voll. Pass auf, die kann ma noch zum Einkleiden schicke, oder? Kohle hammer noch. Bloß wo? Bistro zum kleinen Korsen. Wellness Center. Waschsalon. Ja, gibt's im Waschsalon Klamotten? Ich weiß gar nicht. Museum? Supermarkt. Da is der Friedhof. Angelplatz. Saloon. Ich weiß nicht, kenne ma da was mache? Ich hab keine Ahnung, wo ma Klamotten kaufe kennen. Jetzt pass auf, jetzt fahr ich mal zum Waschsalon. So, Gartenarbeit Level 2 erreicht. Ja, langsam geht's vorwärts mit unsere Sims. Pass auf, den wollt ma noch zum Schrottplatz schicke, dass er sich paar Ersatzteile holt für sei Werkstatt. Labor. Gerümpel. Da gehn ma hin. Pass auf, mal schauen, ob ma im Saloon, also im Waschsalon, Klamotten kaufe kennen. Wahrscheinlich eher nicht. Was is denn das für eine Sophia? Alter, was treiben sie denn jetzt? Ich tu mal ein bissel was rein. Ach, die arbeitet in der Wissenschaft. Hätt ich nicht gedacht. Ich hätt gemeint, die arbeitet irgendwie woanders. Jetzt geht's allen Sims wunderbar, gell? Aber eigentlich wollten wir Klamotten kaufen, gell? Da gibt's keine Klamotten. Pass auf, dann probieren ma's einmal. Da können wir Lebensmittel kaufen. Da hinten gibt's nix mehr. Vielleicht da drin in dem Tattoo-Salon. So, das is ja immer noch im Garten. Aber scheinbar gefällt ihm das. Jetzt hat er nämlich schon scheinbar Blut geleckt. So, wo is Carla? Die is schon da herum. Sich selbst umstylen. Das is gut.